Hallo! Herzlich willkommen zurück. Der Chris ist vorher gestorben und wie durch ein Wunder haben wir neu gestartet und haben wieder können am gleichen Spot anfangen. Haben sogar neue Waffen in unserem Inventar. Wo wir da gefunden haben, auf per dieser Insel. Zufall. Ja. Und Nein, natürlich auch das Ritterschild mit dabei. Das stimmt natürlich nicht. Das ist natürlich nicht wahr, was wir da erzählen. Willst du es jetzt wirklich? Ja, mal, das müssen wir jetzt schon erklären. Also, wir haben gedacht, spiel du mal, spiel du mal. Wir haben gedacht, es wär ein bisschen fies, jetzt uns dem nochmal, oder euch dem nochmal auszusetzen, wenn wir mal genau das Gleiche machen, wie wir in der letzten Folge gemacht haben. Aber, falls ihr es gleich schnell sehen wollt, dürft ihr jetzt kurz anschauen, aber nicht, Nicht blinzeln. Tada! Das war's. Genau. Gut. Also, wo Nummer 6. Der einzige Gute. Das ist eben das Problem, er schaut nie zu uns. Das Problem habe ich ja vorher schon gehabt. Dann habe ich müssen rufen und danach bin ich gestormt. Jetzt, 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 jetzt. Yes! Gut gemacht. Gut, natürlich. Das sind Scheiße einsammeln. Ja, ich bleibe jetzt zuerst ein bisschen sneaky, Bro. Ich kann das am Schluss einsammeln. Okay, vielleicht Vielleicht hat sind er die ja. anderen sogar am Schlafen. Schau mal, es ist 4 Uhr am Morgen. Also die anderen sollten am Pennen sein eigentlich. Oh, jetzt werden sie wach. Tja. Ich bin gestern Abend, Auch am Schlafen gewesen. Nein, bevor ich geschlafen bin, Geschlafen bin ich zu einer Kollegin auf Besuch mit der Jasmin zusammen. Sind wir eingeladen gewesen zum Nachtessen. Und Haben wir mich schon gesehen? Hä? Haben wir Sie alle haben mich schon gesehen, ja. Ja, du hast sie mit dem wegrennen. Nein, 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 das brauchst du nachher. Ja, warte schon. Nimm den Stab. Nimm den Stab. Okay, warte schon. Ah, er hat sie runtergekickt. Nein, nein, Da nein. hinten. Okay. Nein, ich nehme gleich den da. Ja, das Problem ist einfach mega langsam. Am besten tust. Also schau, du machst den gleichen Fehler jedes einzelne Mal. Wenn du einen anfängst angreifen, dann musst du den bekämpfen, bis er fertig ist. Achtung! Ich weiss. Uff. Oder, ja, genau, schub sie runter. Ah. Eben, währenddem du da am Werken bist, tu ich dir schnell erzählen. Oh du. Yes. Renn, weg. Ja, ich bin dran. Oh, fuck it. Oh, hast du ihn aber fast. Jawohl, jawohl, hol sein Schild, hol sein Schild, hol sein Schild. Und sein Stock auch. Ja, warte jetzt, du machst mich nervös. Oh, falsch. Gang weg von da. Ja, ein Das bisschen war recht halb so. knapp gewesen. Okay, das schaffst du. Du stehst auf dem Schild, es brennt. Ah, die huren Knöpfe. Ah, machst du das gut. Das ist gerade echt spannend. Hure schön! Okay, es langt, es langt, es langt. Oh, schade. Ja gut, hast wieder eins da. Sehr gut. Schau, ob der Moblin kommt. Nein, hat er glaub nicht gesehen. Hä? Gut. Okay, fantastisch. Eben, ich erzähle schnell meine Story weiter. Auf jeden Fall sind wir go fein essen, bei einer Kollegin daheim und danach haben wir noch viel getrunken. Und wir sind am 6 Uhr sind wir zu ihr gegangen und am 3 sind wir wieder daheim gewesen nachher. Und oh, ich sag dir, wenn du in der Ende 20 bist, ich werde 30 das Jahr, für die, die es nicht wissen, dann nachher verändert sich die Erholphase wesentlich. Oh, Das hast du ist gesehen? ein mega schöner Shot gewesen, wirklich gut gemacht. Das kann ich dann in Action Replay Time nochmal zeigen. Ja, aber das musst du ja machen, nicht? Ja. Ich habe es auch gemerkt beim Aufladen nachher. Also, Nein, ich dachte, nee, jetzt ist es spät, jetzt schießt es mir an. Eben, wenn dann plötzlich eben bald 30 bist, dann nachher ist es nicht mehr so, ah ja, jeden Abend in den Ausgang gehen saufen und dann nach am nächsten Tag easy peasy um 6 wieder aufstehen, kein Problem. Das läuft nicht mehr, gell? Nein. Ist um. Ja, vor allem, weißt du, nicht nur, dass ich, ja, das ist gut gemacht, das bringt überhaupt nichts, er hält sich gerade wieder. Bitte spreng dich nicht selber in die Luft. Ah! Greif ihn einfach an. Dann nie gefrieren. Schwein gehabt. Achtung! Uff. Gefriere ein. Jawohl. Eben, nicht nur, dass ich recht viel getrunken habe und das müsste ich ausnüchtern. Ich habe auch nur 3 Stunden Zeit gehabt zum Schlafen, weil Ah, ich ja am Scheisse, 6 Uhr müssen aufstehen. Komm, ich geb dir. Damit Ah! ich. Nein! Oh mein Gott! Hey! Wir sind wieder da. Aller guten Dinge sind Alle guten drei. Dinge sind drei, genau. Und drum. Beim dritten Mal klappt es immer, Ja, habe ich gehört. Sagt man so. Genau. Gut. Ist das der Super Bowl? Der beste Bowl, den wir haben? Nein. Das ist der beste Bow. So, Der beste Bow, da. Jetzt darfst du nicht verkacken. Komm, drüll dich. Oh du hast verkackt. Oh, hure Schwein gehabt. Er hat sich mir richtig an gerade noch zu dir gedreht. Ja, ich weiß. Oh mein Gott. Jetzt hole ich in dem Sinne viel. Ja, bitte. So, Deli. Ja. Du das Auge dort drauf behalten, ja, danke. Nein, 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 gang, ja, ist gleich. Okay, nein, mach aus das. Ich bin nervös. Ich auch schwer. Wir machen jetzt das irgendwie zum vierten Mal und ich habe langsam keine Lust mehr. Also wenn wir es jetzt nicht schaffen, dann ist es vorbei. Ja, hol den Bogen. Hol den Bogen. Hol den Bogen. Willst du noch die Waffen klauen von denen? Ah nein, warte, wir haben ja. Oh. Oh. Hätte ich gesehen. Ich sehe mich Ah, nicht. okay, jetzt ist gut. Schwein gehabt. Also, Strategie besprechen. Ja, Du hast eine gut Axt, gewesen. mach die kaputt, das Fass, da hat sicher Zeugs drin. Brauchst du Hilfe? Nein, jetzt pfeifst Ja, ich weiß. du. Oh Mann. Ja, No, sie gut. nicht trinken. Das ist für nichts pfeifen. Bleib dort, bleib dort, bleib dort, bleib dort, Mensch, bleib die dort. können wir doch da hinten. Nein, nein, ich komme jetzt nicht. Aber schau den anderen an. Okay. Siehst du, schau, sie gehen wieder zurück. Alles okay. Nein, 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 nein. Oh mein Gott. Nein, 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 nein. Links hat es da die Schatzkiste. Hol die. Bevor du da den Detonator 5000 ablässt, bitte. Nein! Nein! Oh mein Gott! Da falscher Du Knopf. machst mich nervös. Ja, wir brauchen viel. Kein nochmal einen Bogen. Ah, warte, du hast ja jetzt. Stimmt. Jetzt habe ich noch mehr. Jawohl. Hol den Scheiß. Nein, du hast es nicht genommen. Okay. Yes, cool. So, Okay. Gang. Warte schon. Nein, Ja, nein, ich nein, nehm nein, nein, das. nein. Und der Schild. Nein, das spielt keine Rolle. Er geht einfach früher noch kaputt, der andere. Okay. So, nein, wir schaffen das. Ich bin wirklich so enorm zuversichtlich. Willst du nicht? Nein, tu zuerst den Moblin ausschalten, weil der ist allein. Der Gross. Ja. Die Kleinen sind ein paar Goblins. Oh crap. Okay, sie haben dich gesehen. Nimm. So. Weißt du was? Tu noch etwas essen. Ah ja. Jetzt haben wir zuerst sortieren. Y. Gut. Jetzt etwas mit dem gelben Herzli. Wieso? Weil das das ist, was am meisten gibt. Ja, machen wir es doch einfach so. Und so. Das ist schon gut. Okay. Ah ja, dann pfeifen, dann kommt vielleicht nur er. Nein, nein, okay, nein, lass es sein, lass es sein. Ich bin nervös. So nervös. Oh mein Gott. Ja, los, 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 nein! Greif ihn an! Warte. Nicht warten! Er heilt sich! So. Okay. Jawohl. Ah, cool, der andere trifft. Ja! Rückwärts, rückwärts, Salto. Was ist kaputt gegangen? Mhm. Ah, fuck. Nimm das. Ja. Ah, scheiße. Nimm das, schnell. Früher rein. Perfekt. Nein, draufbleiben, draufbleiben. Da jetzt? Nein, jetzt ist nicht gut. Ah, scheiße, da nicht eingefrieren. Und jetzt gerade aufziehen. Okay. Nein, ist gut. Stopp, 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 stopp. Okay, ist gleich. Ignorieren. Der kommt eh nicht mehr drauf. Okay, das war ja schwarz gewesen, gell? Ja, rechts, rechts das Zeug. Ja, Zeug. Nein. Okay. Oh Mann. Der Schild, der Schild, der Schild. Okay. Ja, jetzt ist, glaub, nein, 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 nein. Du kannst nicht werfen. Es wird dich treffen. Ja, aber es trifft sie auch. Aber es bringt dir nichts. Oh Mann. So, schon gut. Okay, ist gut, ist gut, ist gut. Oh! Wow, jetzt aber du, hä? Mr. Skill Bro Meister 5000, oder was ist los mit dir? So. Ja. Einfach damit ich nachher scheiße aussehe. Ja! Du bist so ein dummer Sieg. Ah, nimm noch kühlen, die Grosse. Bevor sie verbrennt. Ah, es ist so gut gewesen. Ja, du bist gut gewesen. Oh. Fire. Wir haben die roten Jellies, oder? Mhm. Nein. Mal, eins hat's. Droppen. Hure gut. Aber Willst du auch kochen? Ja, du hast Mach du kochen. das schnell, du bist Okay. schneller. Wir haben sowieso so... Oh, Entschuldigung, das Ja. kannst du rausschneiden. Wir haben sowieso gesagt, dass ich mache das Camp und er macht den Bokoblon. Der Hinox so. Ah, ich brauche einen Kaffee. Warte schnell, während du kochst, brauche ich mir einen Kaffee. Das hast du jetzt gerade schön gesagt, ja. Ja, au, au, mein Knie, oh fuck. Alles ist kaputt. Alles ist am Arsch. Erzähl, wie gut ich das gemacht habe. Ja, das hast du sehr gut gemacht. Das habe ich. Jetzt- Never mind. Niemand hat es gesehen. Ja, los. Bei dem Ausweichen und bei dem Schildzeugs zurückschlagen bin ich echt gut. Aha. Weißt du wieso? Wieso? Weil ich so viel God of War gespielt habe. Ah, ist das Timing dort wichtig? Ja, hallo? Ja, pff, weiß doch nicht, ich habe nie ein God of Quick Time Events. Stimmt, das Game hat das erfunden, das ist schon so, ja. Ja, also nein, also ja. Nein, ich weiß schon. Das stimmt Also schon. es hat es Eine Art. eigentlich wirklich gross gemacht. Ja. Salonfähig. Eben, leider. Hey, Hey, was? Mordor Schatten, der erste Teil. Habe ich so gut gefunden. So wirklich genial gefunden. Und der Endgegner ist ja der Sauron. Hä? Schon, macht Sinn, ja. Mega cool, gell? Da denkst du, oh, jetzt hast du richtig geschlachtet und das ganze Heer zerstört, oder? Und jetzt bietet ich den Sauron oben ab, was passiert? Es verfickt Quicktime-Event. Natürlich. Hey, hallo? Hey, aber hallo? Hey, das Spiel, ich habe in die Ecke geschossen. Fertig. Das ist wie bei Fable 2, wo du endlich zum Endgegner kommst und einen anderen killt ihn. Ah, okay. Hey. Frag mal den Andi, was er von Fable 2 haltet. Das ist der Rage gerade. Ja, das sehe ich irgendwie noch, ja. Gut, der Andi braucht nicht viel zum Ragen. Darum ist ja der Andy der Angry. Oh. Oh. Angry Andy. Nein. Hast du jetzt gerade die Sofa geschlossen? Nein, es hat nur so getönt. Aha. Ah, hast du dein Handy nicht auf lautlos gestellt? Nein, ich habe den Timer eingestellt, weil wir haben jetzt da... Ah. Ist jetzt die Folge um? Technisch gesehen ist sie jetzt um, ja. Also. Ungefähr. Aber dann, Nein, gut. Dann Dann tue kommt ich nachher jetzt- der Heinox. Ja genau, hoffentlich. Und ob wir ein viertes Mal mit neu starten oder Ah, nein. nicht, Hör auf mit diesen Cliffhanger jedes Mal. werden wir Sieg. sehen. Wir gehen ihn kaputt machen jetzt dann gerade. Und wenn wir es nicht schaffen, ist es ganz allein im Chris seine Schuld. Ich hoffe, dass wir keinen Blutmond haben jetzt plötzlich. Das habe ich mal gehabt, ohne Scheiß. Bevor die Zeit kommt. Oh, Das habe ich ohne Scheiß mal gehabt. Ja, aber scheiß Ich drauf, bin auch wenn Blutmond kommt. durchgedreht. Dings sind ja schon drin, die Kugeln sind drin. Kugeln sind drin, ja, aber Ja, die ganzen so. Gegner sind wieder rum. Scheiß auf die Gegner, sind ja dort oben, nicht dort unten. Ja, aber die Kugeln vom Heinox musst du zu deren Insel dort rauf tun. Easy, Die ganzen ciao. Gegner sind alle dann wieder dort. Easy, ciao. Du musst sie zuerst besiegen, bevor du... Easy, ciao. Easy, ciao.